Ein Publikumsliebling setzt Akzente. Außen ein kompaktes Stadtauto, innen die Ausstattung eines Großen. Das ist der neue Colt. Der neue Colt ist eine bis ins Detail gelungene Inszenierung aus Sportlichkeit, Esprit und Komfort. Das individuelle aerodynamische Styling beschert ihm den günstigen CW-Wert von 0,30. Diese besonders gute Windschlüpfigkeit sorgt für noch mehr Wirtschaftlichkeit. Markant, die steil abfallende Heckpartie mit den neu gestalteten Heckleuchten. Drei Modelle stehen beim neuen Mitsubishi Colt zur Wahl. Die 1300er GL und GLX Versionen mit 12 Ventilmotor 55 kW 75 PS und der 1600er GLX mit 16 Ventilmotor und 66 kW 90 PS. Mit seiner Länge von 3,88 m, einem Wendekreis von 10,60 m und der guten Übersicht nach vorn und hinten ist der neue Colt besonders im Stadtverkehr für seinen Fahrer ein idealer Partner. Auch der gesamte Innenraum wurde nach ergonomischen Gesichtspunkten gestaltet. Übersichtliche Rundinstrumente im funktionellen Cockpit und bedienungsfreundliche Funktionsschalter in der Mittelkonsole. Praktisch auch die vielen Ablagen. Bei allen Modellen sind Lenksäule und Fahrersitz individuell höhenverstellbar. Die Rückenlehnen der Vordersitze sind zusätzlich mit einer Memory-Funktion ausgestattet. Vorkopfstützen sowie moderne sportliche Sitze in attraktiven Farben laden zum Wohlfühlen auch auf langen Strecken ein. Durch Umklappen der geteilten Rücksitzlehnen lassen sich die 240 Liter Gepäckraumvolumen auf bis zu 830 Liter vergrößern. Serienmäßig ist der Colt mit einem optimierten Fünfganggetriebe ausgestattet. Neu ist die Vierstufenautomatik Invex 2. Dieses Automatikgetriebe passt sich der Fahrweise des Fahrers an. Zum Beispiel bei Bergabfahrten erkennt Invex 2 die Bremsweise des Fahrers, wählt den bestmöglichen Gang und optimiert den Schaltzeitpunkt. Gleichgültig ob auf geraden, kurvigen oder hügeligen Straßen, Invex 2 sorgt mit dem richtigen Gang für entspanntes Fahren. Auf der Straße zeigt sich, welche Kraft im neuen Colt steckt. Dafür sorgen je nach Version der 1,3 Liter Vierzylinder mit 55 kW 75 PS oder der 1,6 Liter Vierzylinder mit 66 kW 90 PS. Beides neu überarbeitete Mehrventileinspritzmotoren mit geregeltem Dreiwegekatalysator, deren Beschleunigungswerte für sich sprechen. Schon die 1300er GL und GLX brauchen nur 12,5 Sekunden von 0 auf 100 kmh. Der 1600er GLX gar nur 10,5 Sekunden. Mehr Dynamik und Durchzugsstärke bei einem äußerst sparsamen Kraftstoffverbrauch. Stichwort Umweltverträglichkeit. Alle Kunststoffteile über 100 Gramm sind besonders gekennzeichnet. Mitsubishi gewährleistet eine sortenreine Wiederverwendung. Selbstverständlich entsprechen die Motoren den europäischen Richtlinien für Lärmbeschränkung und Schadstoffausstoß der Euro-2-Norm. Der Colt bietet nicht nur mehr Leistung, sondern auch mehr Sicherheit. Vor allem die steife Karosserie und der starke Flankenschutz in den Seitentüren reduzieren bei einem Unfall die Formationen der Fahrgastzelle. Mit dem sorgfältig abgestimmten Fahrwerk mit Einzelradaufhängung, hinten Multilenkerradaufhängung, vorn an McPherson Federbeinen, sorgt der Colt auch auf schwierigen Strecken für Fahrfreude pur. Bereits in der GL-Version beispielhaft. Neben Fahrer-Airbag sind Beifahrer-Airbag, pyrotechnische Gurtstraffer und vier höhenverstellbare Kopfstützen serienmäßig. Neu die elektrischen Scheibenheber mit Einklemmschutz bei den GLX-Modellen. Mitsubishi bietet ein umfangreiches Garantiepaket. Drei Jahre bis 100.000 Kilometer auf das gesamte Fahrzeug, sechs Jahre gegen Durchrostung der Karosserie und ein Jahr auf alle Originalteile. Das Bremssystem wurde optimiert und für die GLX-Version ist ABS wahlweise lieferbar. Die dritte Bremsleuchte ist bei allen Modellen serienmäßig. Ganz gleich für welche Ausstattungsversion des neuen Colt man sich entscheidet. Ob für den 1300er GL, die Komfortvariante 1300 GLX oder den noch dynamischeren 1600er GLX. Eine verbesserte Serienausstattung, noch mehr Sicherheit und Wirtschaftlichkeit, eines der umfassendsten Komfortangebote seiner Klasse und mehr Fahrspaß. Das ist der neue Colt. Der Neue